Hallo, ihr schaut Warnert TV. Ich hab reingeguckt, sorry. Wir sind Infinite Faith. Ach, am Ende. Du sagst Hallo, wir sind Infinite Faith. Hi, wir sind Infinite Faith. Wir sind auf dem Soundtruth Festival in Bad Urach. Und ihr schaut Warnert TV. Melonic Hardcore Denomiers, das sind harte Gitarrenriffs, zünd, drückende Bässe, schnelle Loaded Drums, Krach mit System. Das liegt glaube ich im eigenen Musikgeschmack ein bisschen. Wenn man so Musik hört, dann will man die glaube ich auch machen. Sie sollen, denke ich, Authentizität fühlen. Dass wir uns nicht verstellen, wenn wir auf der Bühne stehen, sondern dass wir einfach versuchen, das zu leben, was wir sind. Und auch unsere Meinung und unsere Gedanken über den Glauben. Irgendwie einfach mit unserem einfach, wie wir da sind, dass man das irgendwie spürt. www.ha1.h At the first day am I was there, if my people cried If my people feared, I didn't leave them alive Every child of me, every son of mine If you need my help, I won't ignore You will feel my love Don't you know, have you not heard Has it not been told you from the beginning Have you not understood, since the earth was founded Also ich denke mal unser Ziel für dieses Jahr ist so viel zu spielen wie geht Wir schreiben viele Bewerbungen Ja und einfach viel spielen, Erfahrungen sammeln Und in Bands und Publikum und Gemeinschaft spielen Neue Songs schreiben Ja, wir haben uns Einfach, sorry Einfach vom Tellerrand herausschauen Aus dem Armsttal herauskommen Da haben wir jetzt auch ein paar Gigs Schon außerhalb Baden-Muttenbergs gekriegt Aber das Ziel ist einfach auch Ein bisschen rauszukommen und die Erfahrung Das ist einfach Ja, wir haben uns Every child of me, every son of mine, if you need my help, I will ignore you, will fear my love. Don't you know, heaven on earth, has it not been told to from the beginning, have you not been told to be who was from the end?